Und ich sag, hey, ab in den Süden, der Sonne hinterher, ey, was geht, der Sonne hinterher, ey, was geht. Grüße, meine Lieben, ich freue mich, dass ihr alle dabei seid. Die lang versprochene Videobotschaft hier ist hier ähnlich. Und aus welchem Grund? Ich glaube, wir sind jetzt am Outfit. Der Marco fährt auf Urlaub. Ja, also nach langen, nach vielen geilen Auftritten, nach langen Wochen, Tagen, Monaten, Jahren, Jahrzehnten, geht es jetzt endlich für mich auch mal in den Urlaub. Und ich freue mich richtig drauf und ich glaube, ich habe es mir ein kleines bisschen noch verdient. Ja, und warum jetzt heute diese Videobotschaft? Nein, ich bin nicht auf Drogen, sondern ich bin einfach nur gut drauf. Und gut, die Laune ist ja, wie gesagt, immer das Beste. Und die möchte ich jetzt mit euch teilen. Und euch nochmal Danke sagen für die mega geile Unterstützung, nicht nur bei DSDS, sondern von der Zeit von DSDS bis jetzt. Ihr wart immer für mich da, seid hinter mir gestanden, so wie auch ich hinter euch stehe. Wart bei allen Auftritten dabei, egal von Vorarlberg bis Wien in Deutschland, in Luxemburg, egal wo, Nivea Tour, Sing und Wien, in allen Diskotheken. Ihr wart einfach überall dabei und das finde ich einfach mega, Daumen hoch. Ihr seid echt die Besten, die man sich nur wünschen kann. Und vom Urlaub wollte ich euch das nochmal sagen, weil ich denke ja, oder denke sehr oft und sehr viel und sehr gerne über die Leute nach, denen ich das alles zu verdanken habe. Ja und das seid nun mal ihr und ich hoffe, dass eure Laune jetzt auch ein bisschen steigt. Ja, wenn ich vom Urlaub zurückkomme, dann geht die Arbeit richtig los. Die richtig geile Musik wird dann gemacht. Und ich hoffe, dann kommt bald was auf den Markt und ich hoffe, dann seid ihr auch noch alle dabei und hört euch das an, weil ich glaube, das wird gar nicht so schlecht. So. So. Ja. Mir bleibt nichts anderes über, wie zu sagen, Dankeschön, Dankeschön, Dankeschön. Bleibt so wie ihr seid. Und ich verdrück mich jetzt dann mal ab in den Urlaub und vergesst eines nie. Bleibt wirklich so wie ihr seid. Ihr seid meine Besten. Keep on rockin', Baby. Macht's gut. Tschüss.